Beherzigung von Ferdinand Sauter. Morgenstrahlen röten täglich jener Bergegipfelwand, Wolken ziehen leicht beweglich nach dem fernen Abendland. Nächtlich übt der Erdbegleiter, Mond, des reinsten Schimmers Pflicht, Wandelsterne glänzen heiter, prunkend mit erborgtem Licht. Alle leuchten unbekümmert um des Menschen Lust und Harm, ob sein Schifflein liegt zertrümmert, ob ihn wiegt des Glückes Arm. Wenig Herzen sind erleuchtet, viele blieben roh und kalt, manche Wimper ist befeuchtet von der Träne Schmerzgewalt. Dieser gräbt aus Erdenschollen sich des Brotes kargen Teil, jener fährt zu Grubenstollen, suchend tief verborgenes Heil. Starke müssen Flammen schüren, schwingend Hammers Eisenwucht. Schiffer Steuerruder führen, treibend sich von Bucht zu Bucht. Fischer senken Netz und Angel in des Meeres Tiefe ein. Jahressegen oder Mangel, keltern Winzer sich zu Wein. Strenges Urteil übt der Richter, gleich der milde sanftem Spruch, und der gottbegabte Dichter zaubert Welten in sein Buch. Eines doch bedenke jeder, was er immer tut und treibt, ob mit Hammer oder Feder Brot er schmiedet oder schreibt, dass die Mühsal des Erwerbens ihm sein Nächstes untergräbt, und am Tage seines Sterbens niemand weiß, ob er gelebt.